Was geht? Schön, dass ihr da seid. Vielen Dank fürs Einschalten. Neuer Mock-Draft heute. Ich habe den Trade reingenommen, logischerweise, der passiert ist. Das heißt, die 49ers sind jetzt auf 3 in dem Mock. Ich habe zusätzlich selber, glaube ich, noch 2 Trades reingepackt, von denen ich einfach gedacht habe, ey, vielleicht passieren die. Letztendlich gehe ich jetzt nicht wirklich in der zweiten Hälfte vom Mockdraft, also 16 bis 32, und trade da irgendwie wild rum oder sowas. Das waren relativ hohe Trades, aber ihr werdet sehen. 2 Sachen, bevor ich anfange mit dem Mockdraft, oder 3 vielleicht. Erstens, falls ich fertig aussehe, ich bin mega fertig. Feuerwasser ist kein Freund. Ja, ich komme klar. So, nächste Sache. Danke für den Pullover. Shoutout an den, der mir geschickt hat. Du weißt, wer du bist. War ihm zu klein. Mir passt er perfekt. Also, let's go. Dritte Sache. Meine Cousine hat mir zum Geburtstag das hier geschenkt. Guck mal, wie cool das ist. Es könnte theoretisch auch eine andere Farbe haben, nicht nur rot. Heute ist es rot. Und ich stelle das, keine Ahnung, hier hinten hin. Und ich hoffe, dass man das da sehen kann. Alrighty, wir fangen an mit dem Mockdraft auf 1 und 2. Die Picks scheinen ja relativ safe zu sein momentan. Auf jeden Fall klingt es immer so. Trevor Lawrence, da glaube ich, wird sich nichts mehr ändern. Und Zach Wilson auf 2 scheint auch mehr oder weniger eingeloggt zu sein. Der Draft beginnt auf 3. Wir haben bei mir jetzt Justin Fields, der zu den 49ers geht, aus Ohio State. Nicht überdenken. Man hört so viel von wegen, die Niners sind dann nach oben getradet und wollen Mac Jones haben und sowas. Justin Fields ist, ich verstehe echt nicht, was da los ist. Ich glaube, Dan Orlovsky hat in der Pat McAfee Show gesagt, dass er von Entscheidungsträgern gehört hat oder von Leuten, die mit Entscheidungsträgern assoziiert sind, was auch immer, dass eventuell Work Ethic ein bisschen eine Frage ist. Also im Sinne von, dass er vielleicht ein bisschen faul ist oder nicht so viel Arbeit reinsteckt, wie er reinstecken könnte. Allerdings muss man auch sagen, dass es historisch immer so ein Vorurteil war gegenüber schwarzen Quarterbacks. Und deswegen ein bisschen aufpassen mit der Sache. Und Justin Fields wirkt halt, auch wenn ich ehrlich bin, nicht wirklich so. Also das müssen wir im Blick behalten. Für mich ansonsten klare Sache. Und gruselig, Justin Fields in das Kyle Shanahan-System reinwachsen zu sehen, wenn man da ein bisschen drüber nachdenkt. 4 Falcons bleiben in meinem Szenario selber da und draften Kyle Pitts. Ich habe überlegt, manche Falcons-Fans würden vermutlich wollen, dass ich ihnen einen Quarterback gebe. Aber ich denke, du kannst theoretisch noch ein paar Jahre mit Matt Ryan machen und könntest theoretisch sogar noch mal ein Fenster öffnen mit Matt Ryan, könntest noch mal angreifen Richtung Super Bowl. Kyle Pitts ist wohl ein unglaubliches Talent. Von vielen wird er so als Unicorn bezeichnet. Das sind diese Sachen, die kommen nur einmal. Du kannst sie nicht wirklich normal verteidigen, sondern dann höchstens mit Heavy Scheme oder mit einem anderen Unicorn defensiv. Aber ja, ich glaube, wenn die Falcons Kyle Pitts hätten, wäre das Passing-Offense-mäßig schon mal richtig brutal. Hast du Kevin Ridley, Julio Jones und dann auf einmal Kyle Pitts. Ich weiß, da steht Tight End, aber ist einfach irgendwie eine Waffe. Trade. Theoretisch wären jetzt hier die Bengals und ihr seht schon, die Panthers sind hochgetradet und picken Trey Lance. North Dakota State haben ihren Quarterback und damit den 4. Quarterback im Draft geholt. Sind aggressiv nach oben. Ich habe jetzt hier nicht überlegt, was sie den Bengals gegeben haben dafür. Letztendlich sind es auch nur 3 Spots, die sie nach oben springen. Also vielleicht reicht da, keine Ahnung, ein Second-Round-Pick dieses und ein 4. nächstes oder irgend sowas in der Richtung. Bengals sagen sich, ja, wir können ruhig noch ein bisschen droppen, kein Problem. Quarterback geht weg, der 4. vom Board. Das heißt, wir haben in den ersten 5 Picks 4 Quarterbacks bei mir. Und ja, Matt Rule sichert sich seinen Quarterback der Zukunft, der vermutlich, wenn es wirklich Trey Lance sein sollte, am besten noch ein Jahr hinter Teddy lernt. Dolphins bleiben auf 6. Letztes Mal waren die ja noch auf 3, dann durch den Trade auf 12 und wieder hoch auf 6 sind sie jetzt hier gelandet. Der ursprüngliche Philly-Pick ist das. Ich habe übrigens nur die Trades so rot eingezeichnet, nur die Trades, ja doch, die ich erfunden habe. Also die anderen Trades, die sind jetzt quasi schon durch und offiziell und sowas, deswegen ist hier der Dolphins-Pick nicht so rot umrandet. Jamar Chase ist es bei mir geworden von LSU zu den Dolphins, gibt Tour eine neue Waffe und Jamar Chase hatte jetzt auch einen sehr, sehr guten Pro-Day. Wir müssen nochmal drüber reden, ob ich den ganzen 40-Yard-Dash-Zeiten glaube, aber hatte so oder so einen guten Pro-Day und hat sich in den Augen von vielen Leuten vermutlich damit nochmal etabliert und festgesetzt als Wide Receiver 1. Nächster Trade. Die Lions traden runter, was für mich natürlich geil ist. Frage ist, ob man wen findet. In meinem Szenario sind die Patriots aggressiv nach oben und draften Alabama Quarterback Mac Jones. Ich weiß nicht, ob die schon safe sind auf Cam wirklich alleine für dieses Jahr. Und für die Zukunft wäre Mac Jones natürlich ein Quarterback, mit dem man arbeiten kann, gerade falls Belichick noch ein bisschen da bleibt, falls das ganze typische Patriots-System sozusagen bestehen bleibt. Die hatten eine sehr aggressive Offseason in der Free Agency, deswegen habe ich gedacht, vielleicht sind sie jetzt auch aggressiv und springen von 15 auf 7 hoch im Draft, um sich ihren Quarterback zu sichern. Und dann haben wir letztendlich in den ersten 7 Picks 5 Quarterbacks. Das wäre natürlich auch extrem interessant. Unwahrscheinlich,
aber interessant. Bengals, theoretisch sind die auf 5 in meinem Trade, sind die ja runtergegangen auf den Panthers-Pick, Panthers hoch, ne? Sichern sich hier trotzdem noch Penei Sewell aus Oregon. Das wäre natürlich das Traum-Szenario für Bengals-Fans, sage ich mal. Runtertraden, noch mehr Picks einsammeln fürs Team und trotzdem Penei Sewell kriegen, den vermutlich oder meiner Meinung nach besten Offensive Tackle im Draft, um Joe Burrow zu beschützen. Warum nicht? Klingt geil. Wir gucken uns die Picks 1 bis 8 nochmal an. Wir haben Trevor Lawrence auf 1, Zach Wilson auf 2 und der dritte Quarterback im Mund, Justin Fields, auf 3 zu den 49ers. Dahinter Kyle Pitts, Tight End, Wide Receiver, was auch immer, auf 4 zu den Falcons. Auf 5 dann die Panthers mit Trey Lance. Auf 6 holen die Dolphins sich Wide Receiver Jamar Chase. Dann auf 7 Patriots, die hochgesprungen sind mit Quarterback Mac Jones. Und auf 8 die Bengals, die runtergetradet sind, Offensive Tackle Penei Sewell. Wir machen direkt weiter auf der nächsten Seite. Dadurch, dass die Broncos sich cornerback-mäßig ja jetzt anders umgesehen haben oder in der Free Agency noch was machen konnten, hier ist es jetzt Micah Parsons geworden. Richtung Best Player Available denken auf 9 für Broncos. Dahinter dann auf 10 die Cowboys mit dem besten Cornerback im Draft. Zumindest ihrer Meinung nach anscheinend Patrick Surtain, der zweite aus Alabama. Dann Gregory Rousseau, der erste Edge Rusher im Draft zu den Giants auf 11. Auf 12 haben wir dann die Eagles, die heruntergetradet sind mit den Dolphins, nachdem die Dolphins mit San Francisco, in meinem Mock kriegen wir jetzt tatsächlich noch den letztjährigen Heisman Trophy Winner Devontae Smith. Das heißt, eventuell für manche Leute den besten Wide Receiver im Draft. Auch das, wenn du auf 12 runtertraden kannst für die Eagles, dadurch mehr Picks die nächsten Jahre und sowas gesammelt hast und dann trotzdem noch Devontae Smith kriegen kannst, wäre natürlich geil. Eagles-Fans, lasst mich wissen, hättet ihr lieber Devontae Smith, hättet ihr lieber Jalen Waddle? Weiter geht's auf 13 mit den Chargers, die den nächsten Offensive Tackle draften, und zwar Rashawn Slater. Vikings auf 14 habe ich in mehrere Richtungen gedacht, dann habe ich mich dazu entschieden, die innere O-Line quasi nochmal zu stärken mit Offensive Lineman Elijah Vera Tucker. Wo er da wirklich spielt, wäre die andere Frage, aber ich glaube, das könnte die Vikings Offense nochmal sehr, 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 wie heißt denn das, auf ein höheres Level bringen, was auch immer. Ich wollte etablieren sagen, aber das meine ich gar nicht. Egal, liften. Devin Cook würde das auf jeden Fall helfen und dann Kirk Cousins, bisschen mehr Zeit in der Pocket. Wichtiger Pick. Ich glaube, das wäre ein bisschen unsexy für Vikings-Fans, weil man da auf andere Positionen vielleicht lieber gehen wollen würde. Aber ich denke, das würde das Team gerade für nächstes Jahr direkt am meisten verbessern. Direkt dahinter die Lions, die nach unten getradet sind, kriegen Wide Receiver Jalen Waddle. Auf 15 noch den drittbesten Wide Receiver im Draft zu kriegen, wäre natürlich cool. Gerade in so einer sehr, sehr starken Wide Receiver Class könnte man auch drüber nachdenken, dann in der zweiten Runde erst Wide Receiver zu picken und hier auf irgendeine Position zu gehen, wo der Need auch da ist, wo aber die Position nicht so deep ist. Ich habe mit dem Gedanken gespielt, Jeremiah Owusu-Koramoah zu den Lions zu geben. Ist ja auch mein Draft-Crush ein bisschen, ne? Aber ja, wenn man runtertraden kann, trotzdem noch Jalen Waddle kriegt, wäre ich natürlich super zufrieden mit. Auf 16, ich glaube, hatte ich letztes Mal auch schon so J.C. Horn zu den Cardinals. Wir gucken direkt nochmal alles durch. Micah Parsons auf 9 zu den Broncos, Patrick Surtain auf 10 zu den Cowboys, auf 11 dann zu den Giants, Edge Rusher Gregory Rousseau, Wide Receiver Devontae Smith geht auf 12 zu den Eagles, auf 13 zu den Chargers, dann Offensive Tackle Rashawn Slater, Interior O-Liner Elijah Vera Tucker zu den Vikings auf 14, Lions auf 15 holen sich Jalen Waddle auf Wide Receiver und Cornerback J.C. Horn auf 16 dann zu den Cardinals. Wir machen direkt weiter auf 17 mit den Raiders und Linebacker Jeremiah Owusu-Koramoah, ein typischer Raiders-Spieler für mich, also der würde auf jeden Fall sehr gut reinpassen. Dolphins mit dem zweiten Pick im Draft holen sich Jalen Mayfield, Offensive Tackle aus Michigan, und das Football-Team direkt dahinter dann Tevin Jenkins, Offensive Tackle aus Oklahoma State. Bears auf 20 habe ich auch in viele verschiedene Richtungen überlegt. Letztendlich ist es für mich Landon Dickerson geworden, der zusammen mit Elijah Vera Tucker vermutlich beste Interior O-Liner im Draft, wenn da nicht die Verletzungsprobleme wären. Das heißt, wenn er fit bleiben kann, wird es auch ein Spieler, den du direkt reinstellen kannst. Der kann direkt starten und kann auf Jahre hin sehr, sehr gut spielen. Wenn er sich nicht verletzt, kann einer der besten Interior O-Liner der Liga sein. Egal, ob du ihn dann auf Center packst und dann ein bisschen was rumschaffelst oder auf Guard stehen lässt, könnte dem Bears auf jeden Fall weiterhelfen und einer Offense helfen, gerade eine O-Line, die letztes Jahr gestruggelt hat. Auf 21 zu den Colts stand der nächste Edge-Spieler Kwity Paye aus Michigan. Titans auf 22, auch da habe ich über Edge Rush nachgedacht, da könnte man was dran machen. Ich habe mich jetzt dazu entschieden oder habe gedacht, sie könnten natürlich auch den Ausfall von Corey Davis versuchen, wieder gut zu machen oder reinzuholen, indem sie Elijah Moore draften. Ole Miss, Wide Receiver, sehr, sehr schnell, explosiv. Für manche ist er vielleicht ein purer Slot. Ich glaube, der muss da nicht drauf limitiert sein. Und keine Ahnung, in einer Play-Action-Heavy-Offense kann ich mir den sehr, sehr gut vorstellen bei den Titans. Ich glaube, das könnte ein richtig ekliges Duo sein, zusammen mit A.J. Brown. Jets auf 23 mit dem eigentlichen Seahawks-Pick draften Caleb Farley, Cornerback aus Virginia Tech.
Steelers auf 24, hier mit Greg Newsome, dem zweiten, nächster Cornerback, diesmal aus Northwestern. Hier habe ich auch in viele verschiedene Richtungen überlegt, habe dann gedacht, okay, Mike Hilton Abgang könnte wehtun, deswegen versuchen, den aufzufangen. Man könnte ganz frech über Quarterback nachdenken, weiß ich aber nicht, gerade wenn sie vielleicht nochmal ein Jahr gucken wollen, wie das Ganze aussieht mit Dwayne Haskins. O-Line habe ich überlegt, Running Back hatte ich auch schon in ein paar Mocks, aber ich habe gedacht, Greg Newsome ist hier ein guter Value. Wir gucken uns die Picks 17 bis 24 nochmal an. Auf 17 zu den Raiders, Linebacker Jeremiah Owusu-Koramoah, dann dahinter 2 Offensive Tackles mit Jalen Mayfield und Tevin Jenkins zu den Dolphins bzw. dem Football-Team. Bears dahinter Interior O-Liner Landon Dickerson, dahinter Kwity Paye zu den Colts als Edge Rusher, Elijah Moore zu den Titans auf 22 als Wide Receiver, auf 23 Jets Caleb Farley Cornerback und dahinter nächster Cornerback zu den Steelers Greg Newsome. Wir gehen auf die letzte Seite, hier ist der nächste Wide Receiver Moore, diesmal ist es aber Rondale Moore zu den Jaguars aus Purdue, sehr klein, extrem explosiv. Azeez Ojulari, nächster Edge-Spieler, geht zu den Browns. Wenn die den hier noch kriegen könnten, wäre das, glaube ich, sehr, sehr geil. Und direkt dahinter der nächste Edge-Spieler, Jason Oweh, zu den Ravens. Saints auf 28, habe ich überlegt, in welche Richtung das gehen sollte und habe mich dann entschieden, dass sie vielleicht sogar Best Player Available gehen können, dass sie, wer auch immer da Quarterback spielt, neue Waffen geben können, Jameis Winston vermutlich, und habe mich dann für Kadarius Toney entschieden. Auch wieder extrem explosiv, sehr spritzig, sehr, sehr gut nach dem Catch. Wide Receiver Video wird ja noch kommen. Aber ich glaube, Saints-Fans würden das feiern. Lass mich mal wissen, Saints-Fans. Auf 29 zu den Packers, Linebacker Zaven Collins. Dann auf 30 zu den Bills, Cornerback Asante Samuel Jr. aus Florida State. Dann auf 31 zu den Chiefs, Offensive Tackle Christian Darrisaw. Und auf 32 haben wir Travis Etienne zu den Bucks. Die Bucks haben letztendlich alle behalten aus ihrem Team. Und ich weiß, dass auch Leonard Fournette noch da ist. Aber ich glaube, Travis Etienne könnte dem Ganzen nochmal eine ganz andere Dynamik geben. Eine andere Ebene einfach dadurch, dass er so ein guter Receiving Back ist oder das vielleicht sogar eine Spezialität ist inzwischen, nachdem das ursprünglich, glaube ich, in Frage gestellt wurde vor ein paar Jahren. Aber jetzt, wie gesagt, inzwischen ist es eigentlich eine Spezialität von ihm, Running Back aus Clemson. Und ich glaube, der könnte die Offense nochmal auf ein ganz anderes Level bringen. Das könnte echt eklig sein. Wir gucken uns natürlich auch die Picks 25 bis 32 nochmal an. Hier haben wir Rondale Moore zu den Jaguars als Wide Receiver. Danach 2 Edge-Spieler, Azeez Ojulari und Jason Oweh zu den Browns bzw. den Ravens. Dahinter Kadarius Toney, Wide Receiver zu den Saints. Packers draften Linebacker Zaven Collins. Bills Asante Samuel Jr., Cornerback. Chiefs Offensive Tackle Christian Darrisaw. Und dann die Bucks mit dem letzten Pick der ersten Runde und Travis Etienne, dem Running Back. Gut, das war's damit. Ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, würde ich mich freuen, falls ihr ein Like da lasst. Ganzen Grafiken und so, also ein bisschen aufwendig. Aber ja, ich mach's gerne und ich finde auch immer, dass die Mock-Drafts gut ankommen, dass ich da super Kommentare drunter lese von wegen, ey, ich bin der und der Fan, das und das wäre ganz cool, aber das und das würde ich noch besser finden, sowas. Deswegen, oder ich bin super zufrieden mit dem Pick, was auch immer. Wenn es euch gefällt, lasst auf jeden Fall ein Like da. Wenn ihr neu seid, nichts mehr verpassen wollt in Zukunft, dann abonniert einfach und ich hoffe, wir sehen uns alle im nächsten Video wieder. Bis dann. Ciao.